wenn du acht hast verstanden, ja, dann ist das doch ein Gold, ne? Jo. Mein Meter. Mein Meter. Oh, das ist ein Bild. Den möchte ich bloß mal sehen. Der Beste auf der ganze Welt. Son gibt das wieder kein. Hätt brune Backen, helle Ohr, zwei Arme so fast und rund und blaue Augen, grau und chlor und so ein ganz lütten Mund. Und des lütt Mund, der ist so säut, verznackt er sich als trecht, wat mi, wat der mi also frogen deit, du is dat enn von weg. Bald jeden oben kommt sie an, kommt gaum und ob mi'n schaut und krüppt so ganz dicht nur mir ran. Was ist der mi gut? Denn sit wie du und snackt und lacht und träumt all wie fort und secht uns söben wohl Gunacht und find doch nie Imut. Der Novas, jo, der snackt wohl mal, der lügt, der denkt mir leid. Und Meter ist das Onkel Gohl, ihr Mutter weht Bescheid. Ihr Mutter secht auch gar nix to, der muck dat auch noch gern. Ihr Mutter, ach, dat is min Frau. Und Meter, es muss der. So ein bisschen mal geliebt zu werden, so ein bisschen mal geliebt zu werden, ist doch die schönste Lust auf Erden. All wenn man in den Brautstand pett und sieht im Traum das Himmelbett. Und wenn das Herz einen denn so puckt, wenn man ihr in die Augen guckt. Und wenn die Lippensappelei denn flöten tut wie so ein Schalmei. Und wenn man denn mit ihre Fingers so macht und so und noch so ein Dingers. Und wenn man denn so Back an Back an ihr sich smoost wie ein Gummihack. Wenn denn die Nasenflügel zittern, falls sie sowas von Liebe wittern. Und wenn man dann in die Laube geht und eine rote Bank mit Lehne steht. Und wenn die Hände ruhen in Schoß, tja, dann ist die Liebe groß. Dann ran, dass man ihr kriegen tut, denn steckt die Liebe ein ins Blut. Och, ist das eine schöne Zeit. Liebe, Lust und Seligkeit, das üben wir jetzt alle nochmal. Och, ist das eine schöne Zeit. Liebe, Lust und Seligkeit. So, nun ist man in die Ehe und man singt das hohe C. All wenn man noch schlafen tut, weil die Frau im Arm dich ruht. Und wenn man, und man sagt nicht mehr Kaline und auch nicht süße Honigbiene, man sagt Schieder, Kakalatsche, gib mich doch mal deine Patsche und sag morgen dann zu mich, denn dein Schirmherr, das bin ich. Ich muss immer bei dir sitzen und dich beschützen, darf nichts mehr zu Kegeln gehen, darf keine Frauensleut mehr ansehen, darf kein Fußball nicht mehr spielen, nicht nach nackte Beine schielen. Muss die Nacht bei dich zubringen und ihr Kinderlein kommet singen. Und du musst dein Büffsteak braten und mit Selleriesalaten deinen Gatterich befüttern. Dass die Herzen Liebe wittern, dass dein Mann steht stark und groß, ruhen kann in deinem Schoß. Denn ich bin ja dein Chapeau, von wegen überhaupt und so.
Ach, ist das eine schöne Zeit. Liebe, Lust und Seligkeit. Ja, das kriegen wir noch hin. 7 Jahre sind nun dahin, dass ich schon dein Gatte bin. Und der Selleriesalat seine Wirkung tun tat. Ach, die Kinder schreien Papa. 7 Stück sind nur schon da. Ich bin gar nicht hoch entzückt, dass mich das so schön geglückt. Und meine Frau, die Caroline, ist doch keine Brutmaschine. Kaiser Wilhelm weiß kein Rat, der das sonst prämieren tat. Nun sitze ich alleine an, der die Gürns ernähren kann. Andere machen nix dabei, denen ist das einerlei. Wie viel Gürns man haben tut, ja, die haben's ein bisschen gut. Ach, was ist mich das für ein Jammer, hier in Amors Rumpelkammer. Amor ist längst ausgerissen, der hat mich ganz schön angeschummelt. Nun stehe ich hier, mangte 7, die mir wie den Vater lieben, sitzt mit Amors Liebesliste hier an so einer Kanickelkiste. Der will dies und der will das, und die Windeln sind stets nass. Och, die Zeit, die Kinderlose, war as wie so eine frische Rose. Och, war das eine schöne Zeit, Liebe, Lust und Seligkeit. Auch die Gürns sind wie so ein Rosen, namentlich die ohne Hosen, die noch in die Windeln kriechen, weil sie's bei Entfalten riechen. Meine Frau, die Caroline, steht nur an der Wringmaschine, muss nur Lutschers Hemden flaschen, mit und ohne Gürns waschen. Ist das Jüngste eben trocken, kommt der Zweite an zu hocken. Schon zu spät, man sieht schon wie, fließt der Mississippi-Pipi. Überschwemmte schon die Büchs vorn und hinten, das geht fix. Und der Dritte von die Bande spielt mit Brot im Spucknapfsande. Und der Vierte Trottelkopf macht Pferdebahn mit dem Henkeltopf. Und der Fünfte von die Lümmel raucht mich schon Zigarrenstümmel. Und der Sechste von die Blase hat so einen Fahrstuhl in die Nase. Und der Siebte große Briet spielt mit Matsch und schmeißt mit Schiet. Ach, ich greif mir in die Haare, 7 Gürn in 7 Jahre. Und ich bin dazu Papa und überhaupt etc. Nee, das hätte ich nicht gedacht. Jetzt ist Schluss und gute Nacht. Frei nach Kurt Winterle aus Kuckuckseier, Verlagshaus Freier.